stell dir vor, du heiratest eine Frau, die eine Tochter hat und dein Vater heiratet dann diese Tochter von der Frau. Das heißt ja dann, dass deine Tochter gleichzeitig deine Stiefmutter ist, weil sie ja die Frau von deinem Vater ist. Warte, was? Also ist doch dann sein Vater gleichzeitig dein Stiefsohn. Genau, und wenn du dann mit deiner Frau einen Sohn bekommst, dann ist dein Sohn gleichzeitig dein Onkel. Weil er ist ja der Bruder von deiner Stiefmutter, die ja deine Tochter ist. Und wenn dein Vater jetzt mit seiner Tochter einen Sohn bekommt, dann wird der Sohn deines Vaters ja dein Bruder sein. Okay, und was heißt das? Deine Frau wird dann die Großmutter deines Bruders sein, was ja auch heißt, dass sie deine Großmutter ist. Und das heißt? Und das heißt dann wiederum, dass du der Ehemann deiner Großmutter bist. Ja, und das Ganze heißt dann, dass du dein eigener Großvater bist. Gotta live it big. Why you might? Ich habe immer noch Gefühle für dich. Kannst du nicht dein Auge zudrücken? Nur dieses Mal. Oxenbill, ich fick dich! Ich fick dich, wenn ich dich erwische! Du Arschloch, du Hurensohn! Ich schwöre, ich fick deine Mutter, wenn ich dich erwische! Okay? Nie wieder! Liebe Kolleginnen und Kollegen, das ist einfach nur würdelos. Sie müssen sich verhört haben. Ich weiß genau, was ich gehört habe, ja, und ich lasse mich von Ihnen nicht für dumm verkaufen. I bet that your kitty real tired. I guess they never miss, huh? Oh, bro, I got you. Ich bin 31 Jahre alt und ein ziemlicher Versager. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Ich betäube meine Sinne. Köpfe noch ne Jackie gegen mein Wille. Trisch mir noch ein Hazy, bis jetzt doch die Fille. So wie das A-Team. Da, der Herr in der Sonnenbrille. Da, mit dem Pelzmantel. Kommen Sie doch mal hier hin! Nee, kommen Sie doch mal, komm! Komm, trauen Sie sich doch! Ich hab ein Leben bekommen. Okay. Und du filmst. Ja. Was sind deine Hobbys? Bruder, ich habe keine Hobbys. Seitdem meine Freundin mit mir Schluss gemacht hat, habe ich keine Hobbys mehr. Oh, ja, warum hast du Schluss gemacht? Ich dachte immer, dass es